Bonjour, merci, dass ihr Astrid Lulling TV am Kanal guckt. Ihr könnt die Sendung auch dauernd auf meiner Homepage www.astridlulling.lu gesehen und lauschen. An der Woche vom 3. bis 7. Oktober waren am Europäischen Parlament zu Brüssel für mich ganz wichtige Kommissionssitzungen, unter anderem am Ausschuss für Wirtschaft und Währungspolitik und auch am Ausschuss für Landwirtschaft und ländliche Entwicklung. Der Präsident von der Europäischen Zentralbank, Jean-Claude Trichet, dem sein Mandat von 8 Jahren Ende Oktober aufläuft, als ein letzter an das wichtige Kommission für Wirtschaft und Währungsfragen kommen, für das, was wir den Dialog monetär nennen. 18 Mal hat den Eis an denen 8 Jahren Rede und Antwort gestanden. Es war immer höchst interessant. Selbstverständlich hat Herr Trichet bei dieser letzten Kehr nicht darauf verzichtet, ein Bilan von seiner Aktivität an der Europäischen Zentralbank zu machen, die ja politisch unabhängig ist, Gott sei Dank. Hier das Ziel von der Bank ist natürlich Preisstabilität an der Eurozone zu garantieren. Und das ist der Europäischen Zentralbank, seit sie geht, von 1999 an, eigentlich gut gelungen. Das muss ich nun erkennen, weil noch nie war an so einer langen Zeit die Inflation so niedrig am Durchschnitt natürlich, wie seit den Euro geht. Und sie leiden plus ou moins 2% Jahr. Das geht viel zu viel Vergiss von all denen, die so gern vom Euro anstatt vom Euro schwätzen. Selbstverständlich ist bei uns zu Lützeburg die Inflation zu hoch, was natürlich besonders durch eine Indexation tous azimuts Konsequenzen auf die Wettbewerbsfähigkeit von unserer Wirtschaft und damit auf unsere Betriebe und auf die Beschäftigung hat. Wenn ich den Dialog de Sourds verfolge, den es zu Lützeburg an der Tripartite geht, da kann ich nimmer den Kopf rüsseln über den gefährlichen Mangel auf Verständnis von bestimmter Seite von Gewerkschaften, die einfach nicht sehen, dass Lützeburg keine Insel ist und beim bei uns nicht an den Himmel wurzeln können. An so einer Situation muss Politik hier Verantwortung überholen, weil schließlich gehen oder sollen Gesetze an der Chambre gemacht gehen und nicht an der Tripartite. So muss ich aber auf Herrn Trichet zurückkommen, die für seine Leistung an der Europäischen Zentralbank sogar eine Standing Ovation von den Membern von der Kommission Ökonomik Monetär, von allen Banken vom Europäischen Parlament kriegt. Hier wird auch verdedigt von allen Sprechern, von allen politischen Fraktionen für seine Initiativen an der Krise seit 2008. Es gibt schon Deutsche, die noch immer nicht verstanden haben, dass der Euro sogar mehr solid ist wie die D-Mark war. Die wollen den Herrn Trichet beim Europäischen Gericht verklagen, weil hier seine Kompetenzen an der Krise seit 2008 besonders an dieser Periode überschritten hat, weil nach schwierigen Zeiten Staatstitel von Ländern, die ja Schwierigkeiten sind, abgekauft wird. Das war aber richtig an der Maklang, mit dem Vertrag, egal was das Eurogegner sagen, die gerade an dieser Situation ein ganz dummes Gesicht müsste machen, wenn es an Deutschland eine D-Mark geben. Signifikativ als an diesem Zusammenhang auch, dass der Schweizer Franc sich und den Euro gekoppelt wird, für zu verhindern, dass es so teuer geht, dass die Schweizer Wirtschaft, besonders ihre Industrie, gingen drinnen leiden unter denen zu hohe Preise für ihre Exportprodukte. Das ist sicher nicht lustig, wenn er sich vor Gericht verantworten muss. Besonders wenn er nicht verbraucht wird. Und auch aus politischen Gründen angeklagt wird, ich kann ja ein Lied davon sagen. Auch den Herrn Trichet
werd dat aber iwwerstoen. Ich konnte ihm an dem Debat auch eng vorstellen, an schon natürlich von der Gelegenheit profitiert, für ihn daran zu erinnern, dass sie immer gegen die Abfeierung von enger Finanztransaktionssteuer an der EU war, aber besonders gewarnt hat, so eng Steuer nicht auch nimmen am Euroraum anzufeiern. Ich habe ihn dafür gefragt, was dann die Lösungsmeinung wie, weil die EU-Kommission ja versicht, so eng Tax auf finanziellen Transaktionen anzufeiern, auch von als Konkurrenten an der Welt, an Amerika, an Asien, das nicht machen. Dem Herr Trichet, seine Antwort war klar, dass bei seiner Meinung bleibt, weil mit Recht zu bedenken gibt, dass Steuern auf Transaktionen, die dann nicht mehr an der EU oder am Euroraum gemacht gehen, ja nicht abbringen, weil so Operationen haut ganz einfach schnell delokalisiert können gehen. Diejenigen, die so einen Tax wollen, gibt auch viel auch am Europaparlament, sind übrigens schon ganz emsig dabei, die Milliarden, schwarz von 22, meine ich, die dadurch rauskämen, zu verteilen. Am Europaparlament sind sie aufgrund von Propositionen und Resolutionen gegen die erst gestimmt und mindestens schon 3-mal ausgegeben. Die einen wollen sie für die Entwicklungshilfe, die anderen für den Klimaschutz, nach anderen Mengen die GOS, von denen ungefähr 22 Milliarden, soll an das Budget von der EU als Mittel fließen. An die meisten Länder, die dafür sind, wie besonders Deutschland und Frankreich, die wollen zu behalten, für hier Budgetdefizite an hier öffentliche Schuld zu reduzieren. Sie all haben den Pelz vom Bier schon verkauft, ihr Tiere mal gefangen oder geschossen ist. Ich gesehen dieser Diskussion am Europaparlament über die Proposition von der EU-Kommission für die Abfeierung von einer Finanztransaktionssteuer mit viel Interesse entgegen. Das geht auch nach Fred. Eigentlich könnte ich, für mich beliebt zu machen, bei denen, die sie absolut wollen, auch dafür sind. Weil ihr gewusst hast, dass sie das nicht könnt, weil sie einstimmig von den 27 Memberstaaten Beschluss muss gehen. Die Engländer werden schon dafür sorgen, dass es sie nicht gibt, wenn wir dann so dumm wären, für die Finanztransaktionssteuer nicht mehr an der Eurozone anzufeiern. Dann machen wir nicht nur dem Vereinigten Königreich, sondern auch viele Finanzplätze in Amerika, in Asien, ein dickes Kado. Aber so weit ist es ja noch nicht. Da bleibt mir leider keine Zeit, für euch über andere wichtige Diskussionen zu informieren, unter anderem über einen höchst interessanten Workshop, den ich als Berichterstatter für die Energiebesteuerung den 4. Oktober organisiert habe. Über die Problematik habe ich schon heute mit Herrn Wenker von der FEDIL diskutiert, aber auch am Agrarausschuss hatten wir eine interessante Diskussion mit dem Kommissar Dalli, der für Gesundheit und Verbraucherschutz zuständig ist, aus Malta. Es ging über die Auswirkungen von einem europäischen Gesetz über Tiger, die nicht mehr an Käfige gehalten dürfen gehen, das Gesetz als aber von verschiedenen Ländern nicht umgesetzt gehen. Sodass sich Leute vorstellt, wohin mit den Millionen eher noch dem 1. Januar 2012, die dann eigentlich illegal gelöscht gehen, weil die hingen dann nicht aus ihren Käfigen raus sind. Die sieht mir also allerhand Probleme auf europäischem Plan. Aber darauf auch über den Bericht über die Gesundheit von den Bayern, den wir den 6. Oktober aufgestimmt haben, muss ich nach heute zurückkommen. Auch von allem, weil Lützeburger Wort über meinen Beitrag am Bayern-Tag, den 25. September, als einen Bericht überhaupt kein hübsches Wort geschrieben hat.
Merci also fir lo, dats der man no geléuschtert huet, a wis geschwen.